Hallo und willkommen mal wieder zu einer neuen Folge hier bei uns auf Plan A. Ja, wir sind weiterhin fleißig am Schweißen, haben viele kleine Stellen, die eben irgendwo bearbeitet werden müssen. Das ist alles langwierig, das wisst ihr, da erzähle ich euch nichts Neues. Und so kommen wir hier eben heute auch zu einer genau solchen Stelle. Und zwar haben wir ja schon vor längerer Zeit hier die Fensterrahmen eingeschweißt. Die sind auch soweit stabilisiert, ausgeschweißt, das passt alles. Aber hier die Ecken bzw. die Rundungen, die sind überall noch offen. Die müssen wir natürlich schließen, denn wir wollen die Fenster ja einkleben. Und somit braucht der Kleber natürlich irgendwas, wo er logischerweise sich gegendrücken kann. Also haben wir hier diese Rundungen hergestellt mit der Biegemaschine und müssen die natürlich hier an jeder Stelle anpassen. Jede Kurve ist zwar hier ähnlich, aber dann doch in der Länge ein bisschen unterschiedlich. Das heißt, wir haben hier für diese 11 Fensteröffnungen mindestens 4 Rundungen, die Teile herzustellen und jetzt hier dann eben Stück für Stück einzuschweißen. Es klingt im ersten Mal nicht viel. Es sind hier 48 Teile, die hergestellt werden müssen und dann eben reingeheftet, verschweißt werden müssen. Aber so ein Arbeitstag oder so ein Tag grundsätzlich ist damit natürlich auch ganz schnell rum. Biegen, zurechtschneiden, reinheften, verschweißen. Und so ist das eben an vielen Stellen, gerade am Boot, egal wo wir dran bauen. Es wird kleinteiliger, aufwendiger. Man sieht tatsächlich nicht mehr so viel, wo sich irgendetwas ändert. Aber es ist eben alles logischerweise notwendig und muss gemacht werden. Unabhängig vom Aufwand haben wir dies Jahr auch durchaus immer mit Wetter zu kämpfen. Sowohl Winde sind deutlich intensiver und böiger als die letzten 2 Jahre Bauzeit. Und auch Temperaturen, sobald es irgendwie Richtung 30 Grad angeht und drüber, wie wir das die letzten 1, 2 Wochen hatten, haben wir dann eben auch schnell Blechtemperaturen, wo man einfach nicht mehr sinnvoll dran arbeiten kann. Und das erschwert natürlich dann eben auch ein paar Schritte. Hier im vorderen Bereich haben wir das überstehende Blech rausgeschnitten. Das lehnt sich jetzt hier vorne eben direkt an die Fensterkante an. Das stand noch weiter in den Innenraum rein. Und dann mussten auch hier noch die Kanten repariert werden. Ihr erinnert euch an unser Schweißproblem mit der Plasmaschnittkante. Und das wird auch hier eben repariert, wie es erforderlich ist. Und je nachdem, wie die Wetterbedingungen eben auf dem Boot stehen, wechseln wir dann eben auch hin und her bei dem, wo wir gerade dran arbeiten, wo wir sind. Wenn eben vorne am Vorschiff von außen einfach der Wind so hart drauf steht, dann wechseln wir eben hier zum Beispiel mal nach hinten auf den Außenbereich, wo wir hier am Boden eben auch noch die Bleche verbinden müssen. Die sind ja alle bisher auch noch nur geheftet. Sprich, wir machen hier mit der Flex die Korrektur, schneiden also nochmal rein, um dann eben entsprechend durchschweißen zu können und auch die Arbeit dann abzuschließen. Und so versuchen wir da gerade so ein bisschen hin und her zu taktieren und gucken immer, wo kann man gerade sinnvoll was machen und wo geht's eben dann doch nicht. Und wenn eben draußen aus Wettergründen mal nichts geht oder man auch einfach mal ein bisschen Abwechslung möchte, dann gehen wir halt in die Halle und bauen da schon mal noch wieder Teile. In dem Fall jetzt ein erstes Möbelstück. Was heißt ein erstes? Das ist nicht ganz richtig. Wir haben ja im Winter schon den einen Tisch gebaut, aber jetzt geht es hier um ein Möbelstück, was im Außenbereich die Sitzgruppe bilden wird. In der Regel, ist Möbelbau oft Leichtbau bei normalen Booten. Bei uns wird das nicht der Fall sein. Wir werden recht viel aus Stahl an der Stelle bauen. Wir brauchen kein Gewicht sparen, ganz im Gegenteil. Wir haben immer noch zu unserem Idealgewicht rund 4 bis 5 Tonnen Untergewicht. Sprich, wir brauchen beim Möbelbau hier nicht sparen, sondern können
das im Grunde fast so schwer wie möglich machen. Wobei wir da dann natürlich darauf achten müssen, dass wir nicht den Schwerpunkt vom Boot zu weit nach oben verlagern. Insofern, ja, überall nur reinklotzen mit Masse macht dann auch keinen Sinn. Aber hier können wir das genauso machen. Und das Teil, was Basti hier in der Halle vorbereitet hat, wird eben hier der erste Teil einer Ecksitzbank werden, die wir hier im Außenbereich haben wollen. Wir werden jetzt hier erstmal einsetzen und ja, logischerweise fixieren. Das Ganze wird jetzt hier erstmal geschlossen eingebaut, heißt die Sitzfläche ist zu und gleich kommt dann auch noch die Rückenlehne dran. Auch hier unten der Beinbereich ist geschlossen. Genauso kommt dann gleich im späteren Verlauf noch der zweite Schenkel der Bank mit rein. Natürlich werden wir später die Sitzflächen nochmal öffnen und dort Klappen einbauen, weil die Staufläche, die hier unter der Sitzgruppe da entsteht, natürlich riesig ist und genutzt werden muss. Das wäre ja fatal, die verfallen zu lassen. Aber das kommt im späteren Verlauf dann des Einbaus und im Nachgang. Leider war dann hier die Kamera bei den weiteren Vorbereitungsbauten für den zweiten Schenkel nicht an, sodass dieser Teil hier mal fehlt und ich euch den nicht zeigen kann. Aber ich denke, ihr wisst, wie wir so etwas bauen. Schaut mal das kleine Dreieck hier vorne auf der Ecke. Da kamen wir aus verschiedenen Winkeln zusammen und die Frage war, wie wir hier diese Sitzgruppe an der Stelle eben beenden. Und wir haben uns da zu einem etwas ungewöhnlichen Weg entschieden, eben die Schrägen dort einzubauen und auch dieses Dreieck einzusetzen. Das erleichtert hinterher das Reinrutschen in die Sitzgruppe und ist eben auch nochmal einfach ein anderer Weg, um es eben nicht eckig irgendwo zu machen oder auch da wieder eine Rundung einzusetzen. Jetzt sind wir hier aber schon wieder an der nächsten Stelle. Hier geht es darum, die Außenhaut in der Senkrechte zu verbinden. Auch das kennt ihr und auch da müssen wir natürlich noch die Reparaturarbeiten durch den Plasmaschnitt machen, sprich eben mit der Flex reinhalten, die Teile einmal aufschneiden und dann wieder neu verschweißen und dann diesmal eben auch dicht schweißen. Bisher war es ja auch da nur gepunktet, wie eben überall. So arbeiten wir uns hier eben rund ums Boot immer weiter von oben nach unten, jede Naht, jede Verbindung dicht zu bekommen. Aber wie gesagt, ihr kennt das, es ist eben einfach Masse. Und auch diese Naht muss von der anderen Seite verschweißt werden. Und wir haben noch ein bisschen das Problem gehabt, dass hier unten runter unser Aufgang zum Boot ist. Und zwar mit einer Schräge, was auch hier mal zu einer etwas ungewöhnlichen Bauweise dann geführt hat. Basti hat sich schlicht den Kran genommen, sich in sein Klettergeschirr geworfen und sich an die Außenwand des Boots gehangen, um hier von außen entsprechend die Schweißnaht zu bearbeiten. Es ist ungewöhnlich an der Stelle, aber war einfacher als unten den kompletten Aufgang zu demontieren, da ein Gerüst hinzumontieren für diesen 1 Meter Schweißnaht, der hier gezogen werden muss. Und somit ist auch das mal an der Stelle sicherlich sinnvoll und die passende Lösung gewesen, um das hier auszuführen. Im Hintergrund seht ihr jetzt hier die Schräge, um die es eben ging. Da eben mit einer Leiter in irgendeiner Art drauf rumzuhampeln, wäre definitiv nicht sinnvoll gewesen. Demontieren, wie gesagt, für diesen 1 Meter viel zu aufwendig. Und jetzt hier in der nächsten Ebene drunter, seht ihr, kann er ganz normal im Stehen diese Schweißnaht machen. Und somit war das eben für die andere Thematik genau richtig. Und damit kommen wir wieder zu unserer Exitzbank. Auch die war ja vom Einbau her bisher nur geheftet, reingestellt. Ihr seht, dass wir jetzt hier auch das Blech nochmal angepasst haben und hier noch die Ecke rausgeschnitten haben. Man kann also jetzt, wenn man von hinten hier ins Boot einsteigt, sich dort auch direkt hinsetzen, kann, wie gesagt, über diese abgerundete, abgeschrägte Ecke da schön dann später in den Tisch reinrutschen. Und ja, uns gefällt das so. Für uns ist das die richtige Lösung. Ihr seht jetzt auch rechts, musste man mal wieder was mit dem Sonnensegel machen. Ihr seht, wie der Wind da so ein bisschen reinspielt, aber vor allen Dingen eben auch die Sonneneinstrahlung ein bisschen abdecken. Und so müssen wir eben immer wieder taktieren, was das Wetter angeht. Doch hier nochmal zum Thema Zeitaufwand. Das, was ihr jetzt hier in gut 1,5 Minuten seht,
um diese ganzen Kanten zu verschweißen, sind eben dann im Realtime ja gute 2 Stunden gewesen. Auch wieder, man sieht es letzten Endes ja nicht großartig an Ergebnis, wenn das Bauteil einmal steht und geheftet ist. Aber die Zeiten sind halt einfach notwendig und somit ergibt sich hier gerade eben im Baufortschritt entsprechend wenig optisch, aber eben viel Aufwand. Nachdem aber jetzt auch diese Arbeiten abgeschlossen sind, bleiben wir im Außenbereich und widmen uns hier der Öffnung in den Technikraum. Das ist natürlich der Hecktechnikraum. Wir bezeichnen den in Zukunft immer als Technikraum 2 und der unter dem Salon wird der Technikraum 1 in unseren Bezeichnungen. Und hier geht es darum, dass wir anfangen wollen, da die Luke zu setzen, weil wir natürlich diese Öffnung jetzt so langsam auch mal absichern wollen. Weil ja, klar, wir können da immer ein Blech drüber legen, aber auf Dauer ist das auch schöner, wenn das eben vernünftig geschlossen ist. So, jetzt wird sich der eine oder andere wundern, warum wir hier den Rahmen so hochziehen. Das hat den ganz einfachen Grund, dass wir uns dazu entschieden haben, auch den gesamten Boden hier im Außenbereich anzuheben. Was wir da genau vorhaben, werden wir euch dann zeigen, wenn es soweit ist. Aber dadurch, dass wir genug Raum und Stehhöhe haben, haben wir uns da was einfallen lassen, was uns einfach dann am Ende am besten gefällt. Und somit ziehen wir aber eben hier den Einstieg in diesen Technikraum 2 hoch und können dann im nächsten Schritt, wenn das eben gemacht ist, auch die Luke dafür bauen und diese einsetzen, sodass hier die Stolperfalle verhindert ist. Und damit sind wir am Ende des heutigen Videos angekommen. Vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank fürs Zuschauen und wenn euch gefallen hat, was ihr gesehen habt, dann abonniert gerne unseren Kanal. Lasst auch gerne auf den Videos ein Like da, teilt sie mit Freunden. Wenn ihr uns unterstützen wollt, könnt ihr das gerne mit einem Thanks tun oder mit einer kleinen Kanalmitgliedschaft. Bis zum nächsten Mal. Auf Wiedersehen.